Aus den Botschaften der Freude Liebe Freundin, lieber Freund, spüre die mächtige, grenzenlose, unsichtbare Kraft, die allem zugrunde liegt. Diese Kraft umgibt auch dich. Sie durchdringt dich und lässt dich atmen und lachen. Frei und ungehindert steht sie dir zur Verfügung und sie liebt es, von dir genutzt und gelenkt zu werden. Tu es also. Lebe dein Leben und liebe es, so sehr du nur kannst.